Ich bin Dini, ich bin super schwul und queer und liebe alles daran. Wie ist es bei dir? Zum Glück bin ich das nicht, aber dafür pushen wir Melodies Titel Fearless. Sitor. Danke, dass Piper das Tor aufgemacht hat für die Gegner. 4:0 Stats. Und er möchte mich noch adden. Zweite Game läuft viel besser. Natürlich bekommen wir den Star Player. Und das ist das Melodies Titel. Falls ihr mehr Videoideen habt, kommentiert.